Das isch da hier. Das isch e Wald gsi. Das isch e Wald. Jetzt weiss ich, warum das letzte Nacht da weggekraset und kracht. Bis jetzt lässt ihre Geburtstagsbescherung zu wünschen übrig. Ich habe nichts. Aber eben, die hätten sowieso das Geschenk mit mir. Und dann habe ich keine Zeit mehr zum Fischen, zum Jagen, zum Pilzli sammeln, das wollte ich eben auch nicht. Ich würde es fast philosophisch sagen, jetzt habe ich wirklich eben einfach meiner Bestimmung können zugeführt werden. Dann habe ich da geschaut, was passiert ist, und gemerkt, dass ich blüte. Und dann bin ich zum Rucksack und habe das Kosmetikspiegel vorgenommen, das ich gerne dabei habe. Dann habe ich gesehen, dass das aufgerissen ist und dass das auch muss genäht werden. Ja, am Anfang habe ich gedacht, hey, nochmal, was ist jetzt los? Oder? Und irgendwie habe ich da einfach nicht alle meine 8 Zylinder in Gang gebracht, aber ja, plötzlich hat es angefangen zu laufen und ist gegangen und ich habe schon mehrere grosse Aufholjagden gemacht, oder? Und jetzt ist es wieder so rausgekommen, ja. Weißt du was? Ich frage mich, welcher Fisch das mir besser gefällt, welcher Bär das mir besser gefällt, welcher Baum das mir besser gefällt. Wenn ich mir gefalle. Ja, dann, das sind sie. Einfach zweckmässig muss es sein. Wow. Das war auch knapp gewesen, ja? Oh, verreckt, ich hab fast gekotzt und einen Adrenalinschub gehabt. Du. Mein Ziel war auf dem Podestplatz gewesen und hab ich erreicht. Ende gut, alles gut. Ab auf Kanada, go fischen. Fast zu Tränen gerührt und zu Hühnerhaut auf den Armen. Und ja, wie es eben halt auch einfach ist, wenn man auf etwas 30 Jahre wartet. Es passiert einfach im Grunde genommen. Ich habe das Gefühl, ich habe einen bodenständigen, kernigen Humor. Oder? Und so schaue ich an die Sachen, oder? Ich freue mich ab Sachen im Grunde genommen, oder? Und muss das irgendwie noch mit einem blöden Spruch einen Witz drüber machen, oder? Das ist einfach so, oder? Das ist, dass ich das tatsächlich machen kann, dabei Pilzli suchen und noch den Lebensunterhalt verdienen für die ganze Familie, das ist einfach doch gerade ein bisschen zu viel. Hey, komm, bleib nur da. Barry, komm. Hoi, hallo. Hallo, hoi. Geht's dir gut, hä?